Moin Leute und herzlich willkommen zurück zum maschinellen Lernen und den neuronalen Netzen, Backpropagation und den Speedup-Möglichkeiten, die ihr habt. Okay, ja, langes Intro. Heute geht es um das hier. Es sieht furchtbar aus, ich weiß, aber heute zeige ich euch, wie ihr eine dynamische Lernrate entwickeln könnt. Das heißt, ihr habt bei eurem Backpropagation, das haben wir letztes Mal gemacht, ihr habt nicht immer hier dieses feste A, was ihr von vornherein definieren müsst, vielleicht hoch oder zu hoch irgendwann mal, weil ihr dann hin und her springt, vielleicht zu klein, je nachdem, sondern ihr habt tatsächlich ein dynamisches A. Und was euch das erstmal bringt, ist folgendes. Also in unserem Beispiel hier unten heißt dann nachher A Epsilon, weil das ist der normale Name, aber hier kann ich kein Epsilon machen. Okay. Und zwar zunächst einmal, schaut euch mal diese Lernrate hier an. Wenn das hier jetzt eine Lernrate ist, ja, oder besser gesagt ein Lernvektor, also euer Delta W sieht so aus, das ist ein Vektor, und euer Delta W plus 1, also der nächste Vektor, sieht so aus. Beziehungsweise machen wir den hier noch ein bisschen kürzer. Was passiert dann? Wir oszillieren, das heißt, wir gehen von einem gewissen Lernstandard, wir überspringen unser Minimum und gehen da wieder hin. Und dann sagen wir, stopp, wir sind am Minimum vorbei. Das heißt, wir wollen bei unserem Gradientenabstieg wieder zurückspringen. Und dann springen wir wieder hierher. Und beim nächsten Mal springen wir wieder zurück. Das ist ein typisches Beispiel, wenn eure Lernrate viel zu hoch ist, wenn es so hin und her geht, so oszilliert. Und dann solltet ihr auf jeden Fall zur dynamischen Lernrate greifen. Aber vor allem kann man am Anfang auch sagen, am Anfang ist unser Netz noch komplett untrainiert. Und später ist es dann schon ein bisschen mehr trainiert, weiß schon ein bisschen mehr über die Daten. Dann können wir das Ganze ein bisschen besser, also brauchen wir nicht mehr so große Sprünge machen. Am Anfang machen wir einfach Riesensprünge, weil wir einfach noch gar nichts wissen. Und später sagen wir dann, okay, wir sind schon relativ nah dran, lass uns jetzt mal das Minimum finden. Später machen wir dann einfach ein bisschen weniger. Okay, das heißt, am Anfang wählt ihr eure Lernrate erstmal richtig, richtig groß und später macht ihr dann Optimierungen. Und das ist zum Beispiel diese Optimierung hier. Das heißt, ihr sagt, okay, ich hätte gerne diese Cosinus-Funktion, die brauchen wir nachher, um das hier zu berechnen. Epsilon ist eure Lernrate zum Zeitpunkt t, das heißt zum Zeitpunkt 1 mehr halt, eine Zeitspanne später, also quasi einen Lerndurchlauf später. Okay, ihr benutzt dafür die Lernrate zum Zeitpunkt vorher und eine Konstante, die bleibt euch immer noch überlassen, also das könnte zum Beispiel euer a von vorher sein. Und eure Lernrate am Anfang einfach hoch wählen. Das heißt, ihr habt hier irgendwas Hohes, was dann immer kleiner wird und irgendwann habt ihr dann optimal irgendwie euch angepasst. So, also irgendeine Konstante und eure Lernrate zum Schritt davor brauchen wir. Dann haben wir hier Cosinus von Phi plus 1. Cosinus ist übrigens genau dieser Winkel, verdammt, jetzt habe ich schon wieder weggemacht, dieser Winkel, wie wir hier gerade stehen. Das heißt, ja, je größer der Winkel eben ist, egal. Okay, schauen wir uns diese Funktion hier für Cosinus an, also Cosinus von Phi. Ihr könnt dann auch Phi berechnen direkt. Wenn der Cosinus von Phi 1 ist, dann braucht ihr ein größeres Epsilon, grob gesagt, also eine größere Lernrate. Und wenn er minus 1 ist, dann solltet ihr eure Lernrate kleiner wählen. Aber die Formel hier unten, die macht das eigentlich alles für euch automatisch. Okay, so. Also diese Formel hier, die geht folgendermaßen. Wir summieren erstmal über alle i's und j's auf. Das heißt, wir wollen alle Gewichtsvektoren irgendwie auf einmal benutzen. Das ist jetzt ein bisschen aufwendig natürlich, aber das geht leider nicht anders, weil wir wollen ja möglichst für alle Gewichtsvektoren eine optimale Lernrate finden. Die bezieht sich ja auf alle Gewichtsvektoren, nicht nur auf einen bestimmten Gewichtsvektor. Deswegen müssen wir hier über alle Gewichtsvektoren drüber summieren. Deswegen hier Summe über i, Summe über j. Okay. Und dann berechnen wir hier Delta WIJ, das tun wir ja so oder so, wenn wir Backpropagation durchführen, zum Zeitpunkt t minus 1, einfach zwischenspeichern, dann müsst ihr es nicht nochmal berechnen, mal den aktuellen Backpropagation oder das Delta vom Backpropagation vom aktuellen zum Zeitpunkt t dann eben. Und dann haben wir hier das Ganze nochmal aufsummiert, hier unten, also das hier ist eine Summe, da stehen sozusagen Klammern drüber. Und hier unten betrachten wir die beiden Zeitschritte getrennt, einmal hier den Schritt von eurem WIJ zum Zeitpunkt t minus 1 quadriert und dann den zum Zeitpunkt t quadriert und die jeweils aufsummiert und dann multipliziert. Also der große Unterschied zwischen den beiden Formeln ist erstens mal das Quadrat hier jeweils und zweitens, das hier steht in derselben Summe und das hier steht nacheinander. Das heißt, hier summiert ihr erst auf und multipliziert danach und hier oben multipliziert ihr zuerst und summiert danach jeweils alles auf. Okay, und dann kommt ihr bei einem Cosinus von Phi raus. Wie gesagt, man könnte jetzt auch den Winkel noch ausrechnen, aber den braucht man eigentlich nicht.
Wenn euer Cosinus von Phi 1 ist, dann braucht ihr ein größeres Epsilon, grob gesagt. Wenn euer Cosinus von Phi minus 1 ist, braucht ihr ein kleineres Epsilon. Okay, und das hier wäre dann die Formel, die ihr dafür benutzen könnt. So, ich hoffe, ich habe euch jetzt mal wieder erschlagen, aber wie gesagt, das beugt Oszillation vor und, also dieses Hin- und Hergespringe, was ich euch da schon gezeigt habe, dahin, da wieder zurück, dahin, wieder zurück und so weiter und so fort. Das hätte ja kein Ende so. Und was ihr hiermit quasi macht, ist, am Anfang riesen Lernschritt, sowas hier, ich lerne instant mal quasi mein halbes Backpropagation, das heißt, mein Netz ist nach einer Runde schon ziemlich brauchbar. Danach habe ich in etwa sowas, mein Netz ist halt nicht mehr ganz so schnell, aber dafür ist es besser dann optimiert und immer kleiner, immer kleiner, immer kleiner. Natürlich habt ihr dann am Ende das Problem mit Overfitting, aber das cover ich in einem anderen Video sozusagen. Und das soll es erstmal gewesen sein. Nächstes Mal schauen wir uns ein bisschen was anderes an, aber auch zum Speed-Up gedacht. Okay, dann bis zum nächsten Mal. Wir hören uns. Ciao, ciao.